Willkommen zu Katzengeschichten und Katergeschichten mit Herz. In unserer heutigen Folge lernen wir das neue Zuhause von Leopold und seiner kleinen Schwester Jasmin kennen. Ein Zuhause voller neuer Abenteuer und Entdeckungen. Bist du bereit, mit den beiden Katzenkindern auf Erkundungstour zu gehen? Dann lass uns gleich loslegen. So, hier sind wir. Katzenhausen. Unser neues Zuhause sieht ganz anders aus als das alte, sagt Leopold. Und Jasmin klopft aufgeregt in ihre Pfoten. Oh Leo, schau mal, das Haus ist riesig und überall so viele spannende Sachen. Komm, komm, lass uns alles erkunden. Kaum angekommen, kann Jasmin, Leopolds kleine wilde Schwester, schon kaum stillsitzen. Ihr Fell leuchtet getigert, ihre Augen strahlen vor Neugier. Leopold, etwas bedächtiger und vorsichtiger, schmunzelt und beschließt, dass er sie besser im Auge behält. Gemeinsam betreten sie ihr neues Zuhause und die Entdeckungstour beginnt. Knistern, Geschirrklirren, Klappern. Und Leopold sagt schnuppernd: Riechst du das, Jasmin? Da gibt's etwas Leckeres in den Schenken. Jasmin, ganz aufgeregt. Wetten, ich finde es als Erste. Wo könnte das bloß sein? Leopold kichert. Du bist wirklich ein kleiner Tiger. Aber vielleicht sollten wir den Schank nicht gleich leer essen und auch nicht unbedingt alles durcheinander bringen. Ach, Leo, ein bisschen Abenteuer muss sein, sagt Jasmin lachend. Und dann schauen beide aus dem Fenster und Jasmin flüstert direkt: Schau mal, Leo, da draußen, Vögel, ganz viele. Ganz still sitzen beide auf dem Boden und bleiben still sitzen, so als wären sie kleine Jäger. Wir bewegen uns kein bisschen, verstehst du, Jasmin? Ich versuche es. Aber es kitzelt in meinen Pfoten. Ich möchte am liebsten sofort hinausspringen. Leopold schnurrt und die beiden beobachten gespannt die Vögel, bevor Jasmin plötzlich mit einem kleinen Hopser auf die Fensterbank springt. Hey, du bist wirklich ein kleiner Tiger, Jasmin. Leopold lacht. Manchmal geht es mit dir durch. Nach einer ausgiebigen Erkundung des Hauses wagen sich Leopold und Jasmin zum ersten Mal in den Garten. Die Sonne wärmt ihr Fell und der Duft vom frischen Gras ist überall. Leopold staunt. Hier draußen ist es so groß und alles riecht so neu. Jasmin springt und dreht sich spielend. Hier könnten wir Fangen spielen, Leo. Und schau, ein Schmetterling. Die beiden jagen lachend und spielend den Schmetterling durch das hohe Gras, bis sie außer Atem beisammen sitzen und die sanfte Brise genießen. Weißt du, Jasmin, sagt Leopold, ich glaube, ich mag es hier. Alles ist neu und irgendwie aufregend. Und mit dir zusammen ist es sogar noch schöner. Mama ist da und eine Veränderung gab es ja zu Hause. Und es musste dieser Neuanfang irgendwann mal stattfinden, von dem wir schon so oft gesprochen haben. Und nun ist es soweit. Ehrlich gesagt, die sanfte Brise hilft mir auch gerade dabei, diese Luft einzuatmen, den Schmetterlingen zuzuschauen und hier das Gras zu fühlen. Es hilft dir bei was? Sich auf das Neue einzulassen? Jasmin lächelt. Und ja, Leo, zusammen erkunden wir alles. Wer weiß, welche Abenteuer noch auf uns warten. Und du weißt ja, wir machen es uns schön. Wir selbst. Was hältst du davon? Leopold nickt. Er kann sich daran erinnern, dass sie sich schon darüber unterhalten haben, dass sie einfach ihr Bestes geben werden, dass die Tage wunderschön werden, weil entweder sind sie dann schön oder nicht schön. Und die können
ja gemeinsam daran arbeiten, dass der Tag schön wird. Und dazu haben sie sich beide beschlossen. Ja, er nickt, erinnert sich wieder daran und flüstert Jasmin zu. Weißt du noch, Jasmin, dass du dir vorgenommen hast, mit einem Lächeln aufzustehen? Denkst du, du kriegst das hin? Ja, ich schon. Ich weiß nur nicht, ob du das hinbekommst. Du wirst schon sehen, ich kann das auch. Aufstehen und gute Laune haben? Ja, natürlich. Ich kann auch lächeln und aus dem Tag einen schönen Tag machen, so gut es eben geht. Immerhin sind die Gedanken schon ein wenig durcheinander. Bei dir etwa nicht? Heute nicht, Leopold. Heute habe ich einen schönen Tag. Morgen, da schauen wir mal. Und so endet der erste Tag im neuen Zuhause von Leopold und Jasmin. Ein Tag voller kleiner Entdeckungen und ja, auch Abenteuer. Und so endete der erste Tag im neuen Zuhause von Leopold und Jasmin. Ganz aufregend, ganz neu und mutig haben beide beschlossen, das Beste aus diesem neuen Anfang zu machen, was sie nur machen können. Denn es ist tatsächlich etwas anders, als es schon vorher war. Und ja, irgendwie auch unbekannt. Doch der erste Tag war voller Freude, kleiner Entdeckungen und Abenteuer. Und wir verabschieden uns für heute und hoffen, dass ihr beim nächsten Abenteuer im Katzenhausen wieder mit dabei seid. Also viel Spaß heute an diesem Tag und bis bald.